Musik Kommt ein Vogel geflogen, setzt sich nieder auf mein Fuß Hat ein Zettel im Schnabel vom Spielmannzug einen Gruß Lieber Vogel, fliege weiter, nimm ein Gruß mit und ein Kuss Entchen, Hühner, Tauben, Gänse, nein, schräge Vögel, waschen Glück Vögel, gefühlt ich sein... Geh, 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 Geh! Geh, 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 Geh! Geh, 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 Geh! Geh, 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 Geh! Liebe Grüße an den Spielmannszug Morsum. Wie ihr seht, haben wir großen Spaß gehabt an dieser Cool Water Challenge und wir möchten ganz gerne den Kleintierzüchterverein Edelsen, den Rassegeflügelzuchtverein Thamstedt und die Wulmsdorfer Theatergruppe nominieren. Wir wünschen euch dabei viel Spaß und zwar habt ihr aber nur eine Woche Zeit. Ansonsten würden wir uns gerne über jede Menge Getränke freuen. Wir wünschen euch viel Spaß und ansonsten also wir bleiben mit den Getränken hier. Tschüss! Voll geil! Achso, das ging um den Geflügelzuchtverein. Genau, das ging um den Geflügelzuchtverein. Was? Haha! Haha! Musik Vielen Dank.